Ja, hallo und herzlich willkommen bei BrickBrother.at. Schön, dass ihr alle dabei seid. Lasst ein Like da, lasst ein Abo da, wenn euch Lego gefällt und wenn ihr mehr sehen wollt von der Lego Winkelgasse. Wir haben heute die Lego Harry Potter Winkelgasse und zwar das zweite Gebäude, das wir zeigen. Das letzte Mal haben wir gehabt den Quidditch, Quality Quidditch Supply mit dem Daily Prophet in einem Gebäude. Da haben wir schon zwei Minifiguren gehabt und diesmal haben wir 4 Minifiguren, die zwei Malfoys, alt und jung, und die zwei Weasley-Zwillinge. Mit dabei haben wir natürlich dann den großen Weasley, der die Hauptfigur da ist, die Hauptattraktion von dem Geschäft, weil heute haben wir die Masterpieces of Modern Magic. Also wir haben Weasleys Wizards Visa, also Weasleys Wizard Visas oder so, wie das heißt, oder Visas? Naja, Weasleys and Weasleys oder so. Weasleys Wizard Weasleys. Naja. Also, der Zungenbrecher. Nocturne Alley ist da der Eingang, dann werden wir uns auch dann anschauen. Wir sind also beim zweiten Gebäude. Wenn euch das Ganze gefällt, lasst ein Like und ein Abo da. Kurz zur Winkelgasse, das Ganze kostet 400 Euro. Mit 4 Gebäude, 13 Figuren und 2 Eulen. 5544 Teile ab 16 Jahren und ist die Nummer 75978. Das große Highlight quasi aus dem letzten Jahr für die Harry Potter Fans, nachdem es davor das Harry Potter Schloss gegeben hat, auch für 400 Euro oder so. Und ja, schauen wir uns das ganze Set einmal an. Was gibt es zum Sagen? Also es ist mega viele Fenster dabei. Ist jetzt den Eingang zum Weasley Shop, ist jetzt den Eingang zur Nocturne Alley daneben. Und ist jetzt die Malfoys da. Wir schauen uns die Minifiguren dann an. Alles da sind Sticker, also alles, was ihr da seht, die ganzen Beschriftungen sind Sticker. Da sehen wir die zwei Weasleys, dann so ein Hut oder was es ist. Kurz zu der Figur. Der Riesen Weasley, ihr seht, dass da dieser Bauch durchgeht, also ihr seht da drinnen den Bauchteil. Ihr könnt da oben diesen Hebel drücken und dann setzt das, könnt den Hut, und das ist echt lässig natürlich. Finde ich cool, dass das gerade bei so einem Set gemacht haben. Dieser Eingang Nocturne Alley, da ist so das Fenster so reingesetzt, also ihr habt das so, was dann so wegkippt. Sonst, ja, seht halt, diese Fassaden echt schön gelöst, schönes Muster, schöne Konturen mit den Fenstern, das schaut echt super aus. Von hinten Nocturne Alley wirkt ein bisschen arm, da gibt es nicht viel. Aber ihr seht, da sind wir jetzt beim Highlight von diesem Geschäft. Wir haben einen Haufen Ballons schon und das ist diese Weasleys Masterpiece Kollektion, kann man quasi sagen. Da unten haben wir die Kasse drinnen. Das ist schon nicht bedruckt, sondern ein Sticker, den wir da sehen. Also der eine Teil ist bedruckt, das erste obere Teil, das untere dann die Kasse ist nicht bedruckt, das ist ein Sticker. Aber das ist ein Sticker da bei den Boxes. Ich hoffe, ihr seht es. Und ja, dann sehen wir da diesen Kasten hinten mit den Supplies, da einige Glitzern, dann eben da mit einer Kristallkugel, ein paar Boxen eben auch nicht bedruckt, sondern Sticker, da haben wir ein paar Items drinnen. Also ihr seht, wie es ausschaut. Dann im zweiten Stock die Boxen da hinten, dann diese Schläger da hinten drinnen, was immer das ist, dann da einen ganzen Stapel mit Objekten, mit so Kristallen und so weiter. Wenn es weiter rauf geht, eine Laterne drinnen im Haus und da oben am Dachboden haben wir dann noch so Figuren, die sieht man halt gar nicht, die versucht da so reinzuleuchten. Was ist da oben rechts, ist die Mechanik drinnen für diese Figur, dann setzt da eben, ihr seht, was da ist. Das ist ziemlich cool, das Teil. Diese Dinge sind nicht mehr solche, da wird, und das ist echt so ein cooles Teil, was ich eigentlich herzeigen will. Das ist so ein Teil, was ich noch nicht gesehen habe. Also, wenn man dazu gezoomt, was ist jetzt das? Ja, also ziemlich cool. Und so auf der Rückseite so ein Stein quasi mit Kristallding. Schaut ziemlich lässig aus. Das ist ja der Laden, also viel Kram, was es halt so gibt. Sehr, sehr viel Kram, was es da eben so gibt im Laden. Wir haben dann noch die Seite mit ganz viel Graffiti. Die Dark Mark, ja, Boxhandschuhe und Jinx auf. Was gibt es da sonst zum Laden zu sagen? Er baut sie ganz cool. Also er ist auf jeden Fall ein sehr nettes Set. Es ist dann noch, haben wir da diesen Brunnen noch mit den Herzen, ihr seht das. Und ja, also ich finde es ein cooles Gebäude.
Ist es eines meiner Lieblingsgebäude? Ich würde schon fast sagen. Es ist halt schon was Besonderes. Alleine durch diese Figur da, die man bewegen kann, das Eingang zu der Nocturne Alley, ist halt ein markantes Gebäude oder markantes Geschäft, was jeder kennt. Ja. Wir schauen uns kurz die Minifiguren da an. Und zoomen dafür ganz ran. So, da ist er. Der Papa Malfoy. Mit einem sehr, sehr edlen Anzug. Ist jetzt das. Ist leicht so braun, grau, sehr edel. Auch die Füße bedruckt. Stock oder Zauberstab, was auch immer das ist. Klassisch böse schauend. Diese Haare, die ihr kennt. Müssen wir die Haare abnehmen. Er hat kein zweites Gesicht, aber auch hinten eben schön bedruckt alles. Also, sehr schöne Malfoy-Figur von Papi. Jetzt schauen wir uns den jungen Malfoy an. Was kann der junge Malfoy? Er hat keine Beine zum Abbiegen. Leichtes Grün für Slytherin. Logo von Slytherin. Hogwarts-Anzug, Krawatte von Slytherin. Leicht hier hinten den Streifen, den grünen Kapuze, wie es halt so das Gewandel sein soll. Schöne blonde Haare, die er mal haben soll. Verschmitztes Lachen vorne. Harry Potter hat ihn geärgert, Lachen hinten. Also da ist nicht mehr lachend, sondern eher traurig schauend. Und das ist es von den Malfoys. Jetzt kommen wir da mal weiter. Einer der Weasley-Zwillinge. So, Fred und... Ihr wisst, wie sie heißen. Wenn sie sich auseinanderhalten können, gratuliere. Er hat einen coolen Anzug mit diesem W für das Weasley-Geschäft. So gestreifter Anzug, wie es jetzt. Auch hinten so leichtes, so gestreiftes Geschichtel. Echt schwer, das einzufangen. Nein. Da gehen die Details verloren in der Kamera. Ist ja schon. Seht ihr das? Echt schwer. Ja. Rückseite fröhlich lachend, Vorderseite verschmitzt. Also die schauen nie traurig. Nicht einmal im Kampf gegen Voldemort, glaube ich, schauen die traurig dran. Zweiter Weasley. Und der lacht mega viel. Also der lacht und lacht und lacht. Anzug eben auch so leicht Nadelstreif. Wieder so ein W drauf. Auch die Rückseite so leicht Nadelstreif. Gesicht ein bisschen entspannter. Also so schauen die ganzen Figuren aus. Das war's eigentlich. Wir können dann von der gezoomten Ansicht noch ein bisschen versuchen, da dieses obere Stockwerk anzuschauen, den Eingang im Nocturne Alley. Dann auch noch die Rückseite noch einmal kurz. Ihr seht da fast alles. Wir können dann noch einmal nach oben gehen. Also ihr seht da diese verschiedenen Stockwerke, die ihr da raufgehen könnt. So, das ist jetzt magical. More magical up. Also wenn es rauf geht, findet es mehr magical Sachen. Dann seht ihr die Kasse eben mit diesen Streifen. Naja, alles schön. Also, echt cooler Laden. So wie man es sich vorstellt für so für so ein Geschäft da. Und auch mit diesem Effekt da, wo ihr den Hut auf und zuklappen könnt. Das ist natürlich echt nett. Also das war's. Unser zweiter Teil von den Harry Potter Winkelgassen-Sets. Wir haben noch 2 weitere Teile für euch, indem wir das nächste Mal und beim übernächsten Mal noch einen Teil der 4 Gebäude anschauen. Also das war's von mir. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ist es euer Lieblingsladen von diesem Set? Was fehlt euch? Hättet ihr es gerne dicker? Stört euch das, dass es nur 16×32 ist? Findet es wäre cool, wenn es die alte Winkelgasse wieder aufgelegt hätten mit anderen Gebäuden, mit der Bank und so weiter. Wäre das mehr Quidditch. Ich muss sagen, bis jetzt gefallen mir die Gebäude, was wir jetzt gehabt haben, sehr, sehr gut. Die Minifiguren sind sehr, sehr nice. Du hast so schöne Erinnerungen an das Ganze. Also die Erinnerungen kommen beim Bauen schon wieder hoch an die Filme, an die Bücher. Ja, einfach, tolles Set. 400 Euro. Naja gut, 400 Euro für 5544 Teile. Das war's vom zweiten Gebäude. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Abo da und bis zum nächsten Mal, wenn wir wieder bei Brick Bradomat ein ganz tolles Lego-Set für euch haben. Also, bis zum nächsten Mal. Ciao.